Es gibt eine Winteralternative fürs Gras fressen, Hunden kann in der kalten Jahreszeit Katzengras angeboten werden, das können Halter selbst ziehen. München, deutsche Presseagentur TMN, wenn kein Schnee liegt und draußen Gräser wachsen, knabbern viele Hunde gerne an den grünen Halmern. Vermutlich hilft ihnen das dabei, Unverdauliches im Magen zu binden und auszuscheiden. Zum Ende des Winters sieht es mit dieser Hilfe in freier Natur allerdings schlecht aus. Damit der Hund nicht auf scharfes Schilf an einem Gewässer oder stachelige Brombeeranken ausweicht, können Besitzer ihrem Tier zu Hause Katzengras anbieten, heißt es in der Zeitschrift Ein Herz für Tiere Ausgabe Februar 2018. Wer das Gras selbst ziehen möchte, kann Hafer, Gerste oder Weizenkörner in die Erde stecken und für 8 Tage gut wässern, bis sie kann.